Nee, den schaffen mer einfach net. Da fehlt's uns immer noch an Stärke und ja. Erz hammer ja aa noch net. 25. Ja, mir bräuchten 100, um in die Kneipe zu kommen. Ach, da is doch unser Drogenhändler. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Ich habe das Kraut verteilt. Die ersten neuen Kunden waren schon bei mir. Du hast gute Arbeit geleistet. Wie soll deine Belohnung aussehen? Bruderschaft. Nein, eine Bruderschaft wollen mer net, weil die alle irgendwie schräg drauf sind. Wir nehmen das Erz. Ich nehme die 100 Erz. Wie du willst. Hier. Ja, mit dem Erz kann mer jetzt in die Kneipe gehen. Strikes Hütte. Den sollt mer irgendwie überzeugen, dass er sich eine andere Hütte sucht. Hey, du! Dein Glück. Aber ich hätte dir auch gerne die Fresse poliert. Ja, wie überzeugen mer den? Wo willst du denn hin? Na, da rein. Vergiss es. Ja, mit 100 Erz. Was hältst du von etwas Erz als Eintrittsgeld? Wie viel Erz ist denn etwas? 100 Erzbrocken sollten reichen. Ein wahres Wort, du kannst reingehen. Na, das hört sich doch gut an. Gleich wieder speichern. Wer weiß, was passiert. Früher wäre das Bal Isidro, reden mer mal mit dem. Verlass dich auf jemanden, ich damit nichts zu tun haben. Das ist trotzdem nicht stecken. Du siehst nicht sehr glücklich aus. Bin ich auch nicht. Ich muss noch einen ganzen Berg Kraut loswerden. Du bist hier, um Waren aus dem Sektenlager zu verkaufen? Ja, aber ich kann mich einfach nicht aufraffen. Ja, wir haben schon Erfahrung im Drogengeschäft. Erstmal abwarten. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Ich könnte das Kraut für dich verkaufen. Gegen Beteiligung, versteht sich. Vergiss es. So besoffen bin ich nun auch wieder nicht. Du brätst doch einfach damit durch. Hör nicht mehr auf das Gefasel. Ich halte mich da lieber raus. War nicht besonders schlau. Hier, trink noch einen auf meine Rechnung. Danke, Mann. Ich trinke auf dein Wohl. Wenn du meinst. So, vielleicht kann mer mit Alkohol überzeugen. Klar, dass das Ärger gibt. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Manche lernen eben gar nichts dazu. Überleg's dir. Gib mir das Kraut und wir teilen den Gewinn. Nee, Mann, ich schaff das schon noch. Ich halte mich da lieber raus. Ich sag dir was, du hast ein Problem. Baal Kagan will dafür sorgen, dass du ersetzt wirst. Was? Beim großen Schläfer. Ich muss das Zeug loswerden. Ich glaube kaum, dass ich. Überleg's dir. Gib mir das Kraut und wir teilen den Gewinn. Oh Mann, ich muss das Zeug loswerden. Du willst mich doch nicht übers Ohr hauen, oder? Ich geb dir mein Wort. Gut, hier ist das Zeug. Du müsstest mindestens 400 Erz dafür kriegen, also 200 für jeden. Ich bin die ganze Zeit hier. Wenn du das Erz hast, komm zurück. Weißt du, wer hier größere Mengen abnimmt? Wenn ich das wüsste, wäre ich selber losgegangen. Jetzt, wo ich das Zeug los bin, fühle ich mich schon viel besser. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Ja, da glaubt er nicht wirklich, dass wir das Erz nochmal zurückbringen. Wir haben es ja selber nötig. Das passiert mir. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Früher wäre das ganz anders gelaufen. Du kommst aus der freien Mine, richtig? Richtig. Wie hast du das bloß rausgefunden? Ich halte mich da lieber raus. Aber behalt's für dich. Muss nicht gleich jeder wissen. Lass uns lieber über was anderes reden. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Das passiert mir nicht nochmal. Ich hör nicht mehr auf das Gefasel. Mutter, den schaffen wir bestimmt wieder nicht. Manche lernen eben gar nichts. Das ist wirklich nicht mein Problem. Ich halte mich da lieber raus. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Okay, wir sind jetzt in der Kneip drin. Und der Mordrag is auch da. Und mit dem war ja irgendwas. Das war das nicht. Genau. Thorus hat uns das, Ich glaub kaum, dass sich daran was ändert. den Auftrag gegeben, dass wir den vertreiben. War nicht besonders schlau. Wahrscheinlich hast du recht. War nicht besonders schlau. Lares hat eine Nachricht für dich. Lass hören. Er will wissen, was im Lager der Sekte vorgeht. Er sagt, du sollst dich darum kümmern. Ich hab so ein Gefühl, als wenn sich die Sache von alleine erledigt. Früher wäre das ganz anders gelaufen. Stimmt es, dass du Kurier für die Magier bist? Und wenn es so wäre? Ich würde gern mal die Gelegenheit haben, mit den Magiern zu reden. Ich muss in die Burg. Die Kuriere der Magier haben ein Siegel, das ihnen Zutritt zur Burg erlaubt. Wenn du einer von uns wärst, könntest du so ein Siegel bekommen. Das passiert mir nicht nochmal. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Ja. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Sollen wir den jetzt prügeln? Ich halte mich da lieber. Oder sollen wir uns das mal wagen? Wenn wir das schnell speichern. Nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Steck die Scheißwaffe weg! Weg mit! Lass dir das nicht bieten! Mal sehen, wer gleich Staub schluckt. Steck die Waffe weg! Steck die Scheiß... Steck endlich die Scheißwaffe weg! Die Waffe weg! Jetzt haut er ab. Waffe weg! Jetzt cool bleiben. Wir möchten ja bloß den da kaputt machen. Weg! Die Waffe weg! Aber der rennt irgendwie schneller als wir. So, den raube mer aa noch aus. So. Mach, dass du wegkommst. Ja, wir haben einen Eintrag gekriegt in unserm Tagebuch. Halt. Hat der noch was zum Sagen? Willst du dich noch mal mit mir anlegen?